Drüben versinkt dir die Geliebte im Sand. Er steigt um ihr wehendes Haar, er fällt ihr ins Wort, er befiehlt ihr zu schweigen, er findet sie sterblich und willigt dem Abschied nach jeder Umarmung. Sieh dich nicht um, schnür deinen Schuh, jag die Hunde zurück, wirf die Fische ins Meer, lösch die Lupinen. Es kommen härtere Tage. The gallantry of a white self still catches life-giving consciousness. 1, 2, 3, 4, 5 was the number that made down of usage. Saint Bernard's not someone like you, he's aware of his. Tree of a white self still catches life-giving consciousness. 1, 2, 3, 4. Ich bleibe an der Haustür stehen, um nochmal nach dem Haus zu sehen. Die Tür ist auf, die Wohnung leer. Ich glaub, mein Leben gibt nichts her. Wir sitzen auf der Brücke, um uns Geschichten zu erzählen. Wenn ich noch eine gute Lüge hätte, würde ich mich nicht länger quälen. Der von allen dreien schätze ich noch am meisten. So, Hase. Da war ja wieder Zeit. Bitte. Hallo. Bitte. Danke. Danke, bitte. Ja. Kann man die Gattin aus dem Bild räumen? Margit. Da habe ich gar keine Masche. Der Herr Regisseur soll die Gattin aus dem Bild haben. Ja, nein. So, was liegt jetzt auf Trümmer? Auf den Trümmern und träumten, denn uns sehr bedeutend, hatten Sex auf den Trümmern und träumten. 7. In Bedrängnis kam der Fisch, als die Köchin Kartoffeln und buntes Gemüse samt Soße aufs Teller pappte. Da steht eine Wand zwischen mir und der Welt, zwischen ich und du, zwischen dem traurigen Kind und der unendlichen Landschaft seiner Träume. Das ist wie damals, als du mich nicht verstanden, nicht gesehen, nicht gespürt, nicht wahrgenommen hast. Es fühlt sich heute noch so an, wenn ich enttäuscht bin. Oder ist es nur ein Flashback? So. Na wunderbar. Dann in der zweiten Stunde, ne? Quasi. Also du liest jetzt noch. Ja, ja. Und währenddessen baue ich die Signation. Ja? Liest jetzt doch was anderes? Ja, irgendwie. Wieso? Ich weiß nicht. Okay, ja, egal. Trotzdem mache ich den Gräbe, die Seidenauer, die Eilish und die Signation. Ja? Ja, das passt sehr gut. Lass mir nur meine Texte durchschauen vielleicht. Ja. Muss ich die Augen zumachen? Das ist eine sehr gute Frage. Ich sage ja immer, in unseren Sendungen, liebes unsichtbares Publikum. Und ich nehme den Raum auch so wahr wie ein Zuschauerraum, wenn du auf der Bühne bist. Du weißt, da sitzen welche oder da sind welche, aber es ist finster, du kannst es nicht wirklich erkennen. Ja? Aber du spürst,
Das ist kein leerer Raum. Da ist wer. Ja, das ist so ein auf manchen äußeren Sinnesebenen nicht wahrnehmbarer Resonanzraum. Und sehr undefiniert weit und tief. Grenzenlos. Bin Fisch, bin Vogel, bin Fiegel, bin Frosch, ich schwiege und flimme, flassere mit flotten Schuppen gefiedert. Niemand schillert bunter als ich. Wachsam, bucklig, engstirnig, engherzig, arm. Angst, deine Mutter, dein Vater, Angst, deine Schwester, deine Frau, deine Hure, deine Göttin, dein Kind. Freies Radio ist eine Notwendigkeit, eine Insel in diesem ganzen Malstrom und Gebräu aus politischen Interessen, kommerziellen Interessen und Quotennotwendigkeiten. Freies Radio ist das, wo der Mensch sein kann, wer er ist und das machen, was er ist. Das ist freies Radio. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Passt. So, das haben wir. Gut. Ja. Live aus dem Untergrund. Perlentaucher. Umgekehrt. Danke dir. Das, was sie in den Sendungen machen, ist eben auch das, was wir eigentlich auch verkörpern wollen. Nämlich dieses total experimentelle Herangehen an Sachen, also Dinge aufgreifen und ungewöhnlich präsentieren, nur mal anders hinschauen und mit dieser Intensität machen und mit diesem Commitment, wie sie es machen. Jetzt geht's ja. Knock, knock, knocking on heaven's door. Heaven's door. Wir haben nicht nur diese berufliche Ebene, sondern auch diese private Ebene, wo immer wieder dieser Austausch passiert und wo er dann auf einmal wieder eben wie mit dem Ruppi Madreit oder sowas kommt und sagt, ein Freund von deinem Papa, den habe ich jetzt auch wieder getroffen. Er ist definitiv ein Verbinder, also nicht nur von Generationen, würde ich sagen, sondern generell Menschen. Kennt ihr den Witz, wo der Glatzerte zum Arzt geht, mit einem so einem riesigen Ochsenfrosch am Kopf. Ja? Und der Arzt sagt, um Gottes Willen, wir haben den her. Und der Frosch sagt, den habe ich mir eintreten. Der U-Bahn. Beim Hupfen. Drin. Genau. Und so kommen wir eigentlich alle zusammen. Ja. Du hast so ein impressive Sendungskonzept gehabt. Also das hat mich umblasen. Nach 14 Jahren Radiofabrik hast What's Next? Ja? Und da war nie klar, worüber die Sendung sein wird. Ja, schauen wir mal, was mir in den nächsten 10 Minuten vor Sendungsanfang in den Sinn kommt. Wirklich? Ja, ohne Spaß. Das mache ich heute noch, wenn ich mal Ja, eine Sendung mache. Stimmt. Ja. Ich weiß nicht, ob ich das konnte. Ich glaube nicht. Ich bin eher ein Mensch, der, naja, bei mir ist meistens doch irgendwie so ein bisschen eine Mischung aus Vorbereitung und aus Spontanem, aber ich halte mich dann doch sehr oft an meine Texte fest. Und
weiß nicht, ob ich mich einfach einsetzen kann und mal schauen. Vielleicht muss ich es mal ausprobieren. Das ist eigentlich ein cooles Experiment. Du musst schon mal an unsere Gespräche denken. Ja. Also die wir zu dritt einmal geführt haben, ja. Jedes Mal hat es mit irgendeiner Kleinigkeit angefangen, ist dann zu so einem riesen Ding geworden und dann auf einmal gab es einen Themawechsel. Und es ist alles spontan passiert. Voll. Das schafft man auch im Studio. Ja, voll. Also voll. das ist, glaube ich, das, was ich immer denke. Ich führe jetzt einfach eine Konversation mit jemandem, Ja. während ich da drin sitze. Und keine Ahnung, meistens sind es eh Selbstgespräche. Voll, so aber- stelle ich es mir auch vor. So, man redet in Konversation dann immer über alles dann irgendwie. Es kommt dann mit dem, wenn man in diesem Gefühl, feel the moment, so. Aber das ist doch das, was eigentlich, für was ein freies Radio da ist. Ja. Und was das eigentlich ausmacht, dass man da nämlich was erzählen kann oder machen kann, was man nicht vorher planen muss und festlegen muss und vielleicht noch irgendwem zeigen und dann fragen, ist das so in Ordnung? Können wir das so machen, dass du einen Übergang machst? Das heißt, du musst jetzt einen Anfang machen nach der Nummer, Okay. damit, um mich einzuleiten, weil ich muss da jetzt noch einziehen. Mhm. Das kann ich nicht, während ich lese. Das ist richtig. Ja. Oder soll ich lesen und dann machst du einfach einen Übergang. Jetzt ist es eigentlich ein gutes Schlusswort. Auch die Sendung ist zu Ende. Während du das sagst, ziehe ich eine. Ja, Machen wir es so, weil Ja, das passt. ist smoother. Ha? Ja. Ja? Okay, das heißt, du liest, dann Nummer, dann Abmoderation und dann. Scheiße. Wenn ich jetzt lies und das dauert 4 Minuten, dann sind wir bei 9. Da geht sich keine Nummer mehr Okay, aus. so, ich habe nicht gewusst, dass das 4 Minuten dauert. Wie lange glaubst du, dauert das? Eine Dreiviertelseite? Ich habe nicht gewusst, was du liest. Aber du liest jetzt den dritten Teil Okay. vom Artikel. Okay, gut. Schau halt mit auf die Backtime. Ich Ja. lese nach der Nummer den dritten Teil vom Ja. Artikel. Schauen wir, wo wir Passt, ankommen. perfekt. Machen wir so. Wunderbar. War das so schwer? Ja. Aha. Na, jetzt, wo du sagst. Schmetterlingszärtlichkeit. Ich möchte mich in dich verspielen, wie der Frühlingswind in dein Haar stürzt, auf deiner Haut zergehen wie die Sonne, die dich nach erfrischendem Bad trocknet und wärmt. Ich möchte gern in deiner Achselhöhle einschlafen, wie eine satte Maus in ihrer sicheren Erdgrube, mit dir gemeinsam gegessen haben und Ewigkeiten lang ins Feuer schauen, bis wir dann beide hinübersinken und wonnevoll seufzend den Sternenhimmel anschweigen. Das Lied dieser Nacht will ich mit dir gemeinsam hören, das milchkühle Mondlicht von deiner Haut tropfen sehen, und wenn wir dann gleichzeitig zitternd erschauern, in staunender Ehrfurcht vor dem allmächtigen Leben, dann will ich dein Geheimnis kennen. Ich meine, es gibt auch genug Leute, die für sich selber in so einer Podcast-Radiosituation einfach einen Charakter Mhm. schreiben und entwickeln. Ja. Und dann in einem Charakter reden. Mhm. Also nicht als sie selber, sondern sie spielen da gerade. Das ist auch ja? Technik, ja. Mhm. Und deshalb, es ist einem selber überlassen. Aber ich glaube, das funktioniert deswegen, weil diese Radiosituation gleichzeitig die Möglichkeit ist, alles auszulassen, alles herzusagen und gleichzeitig ein Schutzraum ist, weil du siehst die Leute nicht, das hören. Und sie sehen die auch nicht. Und sie sehen die auch Sie nicht. hören die nicht. Ja. Also, ich glaube, das begünstigt das Herzagen Und hier ist ja nicht und ein es schafft auch die Frage. Distanz, dass du in dem Moment steuern kannst und sagen kannst, naja, das mag ich jetzt nicht oder jetzt mag ich mich outen und sagen, Mhm. ja, ich habe meine eigene Abtreibung überlebt oder ja. Und manchmal passiert es einem ja einfach. Also gerade bei uns merke ich das, wenn wir so im Zwarer-Gespräch sind, es kommen dann plötzlich einfach Sachen raus, Ja. wo ich mir davor nicht überlegt habe, dass ich das jetzt in einer Sendung, wo es eigentlich um was ganz anderes geht, herbringen will. Aber ja, manchmal passiert es halt einfach. Und der Ruppi Das war bei mir mein zumindest. Übungspartner in der Jugend. Für was?
fürs in verschiedene Rollen eingehen und auch mit den Mitteln von anderen Menschen, Texte und so weiter, etwas vom eigenen so weit auszudrücken, dass ich sagen, dass es gezeigt wird, dass die aber niemand darauf verhaften kann und sagen kann, aha, das bist du. Sondern sagen, nein, das war der François Villon im 12. Jahrhundert bei. Ne? Also wir haben uns ja dann verkleidet. Wir sind ja sogar in andere Zeiten. Wir haben uns als erzbischöfliche Barocktrotteln verkleidet, sind in die Ballstuben, haben das ganze Geld in Münzen gewechselt, in einen Ledersack da, sind in die Ballstuben gegangen, haben den Sack auf die Theke geknallt und gesagt, hey da, Schankbursch, hier ist ein Beutel voll mit Silberlingen. Ja. Nun kredenzt er uns einen frischen Wein oder will er einen Nasenstüber? Was denn? Der Wolfgang hat aber sowas von Ding reingeschaut. Ja, aber danke. Verstehst du, weil das war ja, und Jahrzehnte später sitzen wir gemeinsam im Radio, machen 3-stündige emotionale Sendungen in der Nacht und uns schiebt es. Ja? Das war unique, ja, aber das ist irgendwie, ja, das ist blieben. Das war ein gelungener Auftritt in jeder Hinsicht. Was interessant ist, solange man, wenn man mit sich selber redet, sagt, ich, erzeugt man eine Vereinzelung. Wenn man aber mit sich selber per Du ist oder ins Wir geht, also ja, was essen wir heute? Dann stiftet man sogar im Selbstgespräch mit sich selber Gemeinschaft. Saint Bernard's not someone like you, he's the way of his. The yellow tree of a white South school catches life-giving consciousness. 1, 2, 3, 4. Matteo braucht nur einen. Stimmt. Aber es ist immer nur die Frage, was für eine Art von Holz, oder? Richtig. Du hast immer in der Resonanz. Mhm. Ist da interessantes Holz? Ja. Ich bin din, du bist min, das sollt du gewiss sein. Du bist beschlossen in meinem Herzen, verloren ist das Schlüsselin, du musst auch immer drinnen sein. Das älteste, bekannteste Liebesgedicht, man weiß nicht von wem. Aber es ist irgendwann, haben sie es in irgendeinem Manuskript gefunden, irgendwo im Einband. Schön. Ja, voll. Gefrorene Wattebauschen mit Texten beschreiben und die Leute beschießen. Das war eine Möglichkeit. Ja, lyrische Geschosse, das finde ich gut. Ja. Aber, weißt, Helena Adler, hast du wahrscheinlich ein bisschen mitgekriegt, die ist vor 1,5 Jahren gestorben, war Mitglied von mir im Verein. Okay. Die ist mit, ja, weiß nicht, Mitte 30 oder so, eine schwere Krankheit irgendwie. Doch, ja, stimmt. Ja, kurze, schwere Krankheit, Ja. aber da ist eben gerade eine Ausstellung von ihr mit Bildern, weil sie hat auch gemeint. Ja. Und ist ein Satz eben auf der Wand im Literatursaal, wo sie schreibt, ja,
sie hat irgendwann angefangen mit der Sprache zurückzuschlagen und ihre Waffe war kein 12 mm oder kein Kalaschnikow, sondern Schriftgröße 12. Und das finde ich irgendwie schön, weil ja, es war irgendwie, so geht es mir auch manchmal. Also es ist echt schon wie ein sich wehren oder ja, sich wehren gegen die Welt und gegen die Umstände und zumindest ein Versuch, sie irgendwie zu positionieren und nicht irgendwie unterzugehen in dem ganzen Schmoren. Aber Da bin ich wie mir jetzt aber effektiv das nicht dann ist. sicher, ob ich mit einer Schriftgröße 12 in vielleicht nur Times New Roman noch nicht irgendwie mich verstecke in der Gleichgültigkeit der Masse. Also, was, da tue ich mir noch halt leichter, indem dass ein Text mich irgendwie anspringt und noch den Effekt hat von einer Schreckschusspistole unter Anführungszeichen, wenn jetzt zum Beispiel die Schriftart im einen Satz oder in einem Wort dreimal verändert. Ja, Da ist es fürs Hirn, für beide Hirnrichtungen, sind da Sachen dabei, wo es angeregt wird. Da verschränkst du beide, da geben sie die Hände, da gibt das Hirn die Hand. Die Leute sind viel zu viel im Kopf, auch beim Lesen. Darum haben wir die Spiritualität im Endeffekt nur mehr im Schädel. Darum ist mir das Wort Spiritualität noch halt weitaus lieber, weil die Leute sollen einmal wieder das, was sie sich denken, eher spüren und wahrnehmen und die Erkenntnis daraus aufsteigen lassen aus einem System, als wir das da stehen und sagen, ja, das war intellektuell. Und dann sagen wir noch Hurz. Und dann zahlen wir 1000 dafür, weil dann bin ich intellektuell berührt worden. Ja. Hallo Festspiele. Rintel die Tintel! Scherben aus Salz, Burg. Mein Mützchen. Mein Männchen, mach Frauchen, du Kindskopfer des Betulichungsding. Aber nicht doch. Aber ich wollte ja nur. Bäume schauen? Beschwichtigung bitte von 10 bis 16 Uhr. Zutritt nur für Verzückte. Des Lebens Licht. Bricht Pflicht. Glühwürmchen auf der Reise. Blaustunden. Gemeinsam. Sommernacht. Schweigen. Dankeschön. Na, jetzt zeig mal's. Wie du dich jetzt fühlst, das ist wichtig. Genau. Du kannst überhaupt nicht antworten, ohne dass du die entwickelst, dass du die weiter bewegst. Alles andere ist damals erst gut. Bock was.
Das war besser, wenn das vor dem kam. Aha. Wo ist jetzt das eine Gedicht, was ich suche? Zettel, so viel Zettel. Ah, wahrscheinlich. Wurscht. Komm, erzähl vom Krieg, von dem du nichts erzählen kannst. Komm, erzähl vom Krieg. Sag nur ich zu mir selbst das? Sag nur ich das? Zu wem? Sage ich das nur, um etwas zu sagen? Bedeutet Schweigen Mittäterschaft? Sage ich das nur, weil ich glaube, etwas sagen zu müssen? Ist es meine Aufgabe und Verantwortung als Dichter, etwas zu sagen und Stellung zu beziehen? Muss Content kreiert werden auf Gedeih und Verderb? Sage ich das nur, um zu wirken wie jemand, der etwas sagt? Sage ich das nur, um mir selbst zu versichern, dass dem nicht so ist? Sage ich das nur, weil mir Jandls Gedicht »Vater, komm, erzähl vom Krieg« durchs Gedächtnis spukt? Sage ich nur das und nicht mehr? Sag ich nur, dass ich das sage und dass das zu sagen schon eine Aussage sei? Sage ich nur, dass diese vermeintliche Aussage sich dem Sagbann entzieht? Sage ich nur, dass ich nichts sagen kann? Sage ich nur, dass ich weiter nichts sagen kann, als dass es mir die Sprache verschlägt? Sagt das alles wirklich ich? Oder dichtet sich dieses Gedicht ein für sich geeignetes Ich, um das alles sagen zu können? Sagt also das Gedicht mehr, als ich zu sagen vermag? Und wenn dem so ist, wer sagt, dass das Gesagte auch weiter sagbar bleibt, wenn das Gedicht vernichtet ist? Ein paar Gedichte für mich. Dankeschön. Okay. Es geht ein bisschen um die Brechung, also um das Eindringen in ein Thema bei gleichzeitiger Brechung, zum Beispiel Begrüßungsnummer. Begrüßungsnummer von Placebo, Song to Say Goodbye. Begrüßung, Song to Say Goodbye. Ja? Auch das wäre so ein... Es muss Ambivalenzen geben und Gegensätze, die man gleichzeitig aushalten kann. Und deswegen ist für uns Traurigkeit auch kein trauriges Thema. Ja, das ist ein Thema halt. Ne? Ja. Ist halt eines von vielen Themen und Gefühlen und Emotionen, die ja nicht in Isolation herrschen. Also voll. Die alle stattfinden. Lasst uns hinschauen. Genau. Liebe Kinder, die ihr seid in unser Grüß euch. Willkommen. Song to Say Goodbye. Ja, fast halt gut. Okay, ich habe noch keinen Zaubersilius. Bitte was? Ich habe noch keinen Zaubersilius. Was will ich was dann der Nummer aus? Ja. Sag ich eins. Der Jesus hat gesagt, das Himmelreich ist inwendig in euch. Inwendig in euch. Und ich kann das bestätigen. Das stimmt. Ich habe es gesehen. Ja, können nur die Kindlein. Deine Mutter ist kaputt, aber du bist es nicht. Du trägst dieselben Verbände, Schicht über Schicht. Aber irgendwo darunter bist du längst schon verheilt. Du hast viel zu lang ihre Wohlübe geteilt. Ich weiß, du es hilft, aber weiß nicht wie. Ich weiß, du es aber, das könntest du nie. Es ist okay, jeder soll helfen, wer kann, wenn du die Scherben aufhebst, die dir anschauen. So viel kaputt, aber so sehe ich es nicht. Jeder Schatten. Und kurze Abmoderation auf 4,55. Perfekt. Alles klar. Schön geredet.
22. Eine Person, oder? 2 Personen. Eine Salzburg ist eine perfide Fassade, auf welche die Welt ununterbrochen ihre Verlogenheit malt und hinter der das oder der Schöpferische verkümmern und verkommen und absterben muss. Sie ist bald nur mehr noch ein kaltes und allen Krankheiten und Niedrigkeiten offenes Todesmuseum, in welchem ihm alle nur Denkbaren und Undenkbaren, seine Energien und Geistesgaben und seine Anlagen rücksichtslos zersetzenden und zutiefst verletzenden Hindernisse erwachsen. Die Stadt ist ihm bald nicht mehr eine schöne Natur und eine exemplarische Architektur, sondern nichts anderes als ein undurchdringbares Menschengestrüpp aus Gemeinheit und Niedertracht. Und er geht nicht mehr durch Musik, wenn er durch ihre Gassen geht, sondern nur mehr noch abgestoßen durch den moralischen Morast ihrer Bewohner. Und schon wieder tritt uns das Verschwinden eines Buches entgegen. Es ist wirklich ein Thema, was sich durchzieht, durch die Biografien, durch die Zeit. Und das Verschwinden von Büchern, von Informationen, von Geschichten. Von Lebensgeschichten. Das wir heute von als Erinnerungen. Leerstellen, da bleiben diese Leerstellen zurück, die dann in der eigenen Biografie fehlen und die auch sehr dazu einladen, dass sie von irgendwelchen Ideologen und Demagogen wieder mit irgendwelchen Inhalten gefüllt werden. Das ist deswegen so, weil meine Gedichte hätten 38 gebrannt und würden jetzt vermutlich aus amerikanischen Regalen entfernt werden. Meine Existenz mit Fragezeichen behaftet, meine Kunst. Dichter, in den Winkel mit dir, schäm dich für dich und deine Worte. Du bist selbst schuld daran, dass du brennst. Der Dichter im Winkel, der Dichter mit rosa Winkel. Okay, ein bisschen länger. Du hast so gut gelesen. Danke. Hase, komm her. Ich hab bei der Hälfte vom Text aufhören, ich habe auch Haar im Mund. Faith is just a lonely longing for reality idealized despite you feel war between so-called good and so-called evil inside of yourself, but you cling to it, defines your pride oneself, unknowing the truth that excludes. Pride oneself, unknowing